Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Lenovo Ideapad. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Lenovo Ideapad komische Geräusche macht, kann das ein Zeichen für einen defekten oder verschlissenen Festplattenspeicher sein. Diese Geräusche sind oft ein Hinweis darauf, dass die Festplatte Probleme hat, wie zum Beispiel mechanische Fehler oder eine mögliche Datenkorruption. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu einem Datenverlust führen, was sehr ärgerlich sein kann. Um die Festplatte sicher auszutauschen, benötigst du einige grundlegende Werkzeuge. Dazu gehören ein Kreuzschlitzschraubendreher, ein flacher Schraubendreher und gegebenenfalls eine antistatische Handgelenkbandage, um Schäden durch statische Elektrizität zu vermeiden. Der erste Schritt besteht darin, das Lenovo Ideapad vorsichtig zu öffnen. Stelle sicher, dass das Gerät ausgeschaltet ist und vom Stromnetz getrennt ist. Verwende den flachen Schraubendreher, um die Abdeckung vorsichtig anzuheben und die Schrauben zu lösen, die die Rückseite des Geräts halten. Achte darauf, dass du die Schrauben an einem sicheren Ort aufbewahrst. Sobald die Rückseite entfernt ist, kannst du die Festplatte lokalisieren. Diese befindet sich in der Regel in einem Fach, das durch weitere Schrauben gesichert ist. Löse diese Schrauben und ziehe vorsichtig die Festplatte heraus. Achte darauf, alle Kabel, die an die Festplatte angeschlossen sind, vorsichtig zu trennen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du die alte Festplatte entfernt hast, nimm die neue Festplatte und setze sie in das Fach ein. Schließe alle Kabel wieder an und achte darauf, dass alles fest sitzt. Befestige die Festplatte mit den Schrauben, die du zuvor entfernt hast, und setze die Rückabdeckung wieder auf das Gerät. Drücke sie vorsichtig an, bis sie einrastet, und schraube sie wieder fest. Überprüfe, ob das Gerät funktioniert, indem du es einschaltest und darauf achtest, ob die Geräusche verschwunden sind. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, achte darauf, regelmäßig Backups deiner Daten zu erstellen und dein Lenovo Ideapad vor Überhitzung zu schützen, indem du es auf einer harten, stabilen Oberfläche verwendest. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.